Mit Buschwerk und Reisigbündeln wird auf Sylt aktiver Küstenschutz betrieben und das mit ganz einfachen und natürlichen Mitteln. Mit Sandfangzäunen entlang der Westküste werden die Dünen geschützt und erhalten. Stürme, Hochwasser und starke Winde tragen den Sand nach und nach von den Dünen ab. Die eingegrabenen Holzbündel sorgen dafür, dass der Sand sich zwischen Düne und Sandfangzaun ansammelt und so nach und nach den Dünenfuß wieder auffüllt. Das kann mal mehr und mal weniger Sand sein. Trotzdem hat sich diese Küstenschutzmaßnahme als sehr erfolgreich erwiesen.